Nochmal eine kurze Anmerkung zu String vergleichen. Wir hatten ja schon die Where-Clause, wo Vorname gleich Peter gesetzt wurde, also alle Tupel, wo der Vorname gleich Peter ist. Und da muss man aufpassen, weil das ist case-sensitiv. Wenn ich hier ein kleines p schreibe, ist das Ergebnis leer. Wenn man jetzt gar nicht so genau weiß, wonach man sucht, wie der String aussieht, den man haben will, kann man hier das Statement like benutzen. Das ist oft sehr nützlich. Wird so geschrieben, Vorname like. Und dann dieses Zeichen hier, das heißt, dass hier 0, 1 oder beliebig viele Zeichen sind am Anfang des Strings und dann kommt dieses TER. Also alles, was hier mit 0 oder beliebig vielen Zeichen und dann kommt TER, das heißt, alles, was als Suffix TER hat, qualifiziert sich hier und wird in die Ausgabe übernommen. Also das ist hier der Fall für Dieter natürlich, aber auch für Peter und hier den anderen Peter im Ergebnis. Das mache ich mit diesem Zeichen. Ich kann aber auch einfach einen Unterstrich benutzen. Das ist so, sieht das hier aus. Das heißt, hier ist ein beliebiges Zeichen. Hier muss genau ein beliebiges Zeichen stehen. Und weil es das in dieser Tabelle Person nicht gibt, ist das Ergebnis in diesem Fall leer. Also wenn ich das jetzt hier erweitern würde und sagen würde, hier steht ein Zeichen und steht ja nicht nur dieses TER, sondern das ETER, dann qualifizieren sich natürlich wieder diese beiden Tupel mit Peter und Peter als Vorname. Ich kann auch sagen not like, das entspricht natürlich dem Komplement. Kann ich natürlich auch durch except ausdrücken, wenn ich das will. Aber ich kann es ja auch kürzer hinschreiben, indem ich einfach not davor schreibe. Und dann qualifizieren sich alle Tupel, die dieses Muster nicht haben. Wenn man noch weitergehendere, komplexere Muster hier definieren will, dann kann man auch similar to verwenden. Similar to. Damit kann man reguläre Ausdrücke festlegen, regular expressions. Das ist nicht ganz so wie die regular expressions, die Sie vielleicht schon kennen aus anderen Teilen der Informatik. Ist in SQL ein bisschen anders. Gehe ich hier nicht weiter darauf ein. Für die einfachen Sachen reicht oft das like, aber wenn Sie ein bisschen mehr ausdrücken wollen, ein bisschen komplexer filtern wollen, gucken Sie sich mal similar to an.